Ist das nicht lässig? Ha! Es soll mir niemand sagen, dass nachhaltige Mode, 100%ige nachhaltige Mode, langweilig ist. In meinem heutigen Beitrag zeige ich euch nämlich ganz mega coole Teile von MUL Olga und ganz verschiedene andere Brands von By Adushka. Es ist ein Swiss Online-Shop, der wirklich auf Nachhaltigkeit schaut und Geschichten hinter. Und wir starten schon mal bei meinem Teil. Das ist von MUL Olga, ganz eine coole Designerin. Aus der schönsten Baumwolle hat sie die Kollektion Greenfluencer kreiert. Da hat es ganz verschiedene Teile, zum Beispiel wie das Set. Das ist Hose und Hömmli. Das kann man natürlich auseinandernehmen und neu kombinieren mit einem Bikini drunter, offen tragen und die Hose mit einem Blazer. Also da hast du viele Möglichkeiten und das ist für mich auch Nachhaltigkeit, wenn du Kleider kannst untereinander kombinieren und nicht immer nur im Set. Von ihr gibt es auch eben ganz lässige Röcke oder ganz schöne Kleider, aber ich zeige nachher euch noch mehr davon. Ich finde, der Anzug ist der wahnsinnig. Wahnsinnig, habe ich gesagt. Der Wahn. Durch und durch Wohlfühlmode, so bequem sind die Kleider und so cool sehen sie aus. Und wie ich es kombiniert habe, das ist eben das Gute, dass es mir brechen tut. Man hat gerne das Set, das ich vorher gezeigt habe, aber eben man kann das auch brechen, indem man entweder ein weißes Blüsli oder so einen Blazer, so einen cremefarbigen dazu kombiniert tut oder umgekehrt, dass du eigentlich ein Blusen offen hast, Bikini drunter und dann eine verrissene Jeans. Also da hast du viele Möglichkeiten und so finde ich als Stylistin das auch wichtig. Kombinationen, meine Damen, das ist der Key. Nebst den coolen Suits, das sind die Anzüge, die ich euch vorher gezeigt habe, die gibt es aber auch noch in verschiedenen anderen Farben, gibt es auch Kleider und auch noch T-Shirts von MUL Olga. Ich habe jetzt das T-Shirt kombiniert, wieder mit einem lässigen Blazer und meine alten Jeans dazu. Also ich finde, es ist da die Kombination, es macht es noch ein bisschen alltagstauglich, casual und gleich mega lässig. Yeah, die sind doch irrsinnig. Sogenannte MUL oder Slippers, wie auch von Bell Icat sind die und ich finde, ich passe perfekt zu Olga MUL, zu diesem Brand. Oder sonst allgemein einen richtigen Blickfang an den Füßen hast mit diesen Schuhen. Da kannst du ganz uni angelegt sein und die anlegen, die gibt es in verschiedenen Farben, finde ich mega cool. Wäre wahnsinnig bequem, super Fußbett, ja, und ein Touch Oriente. Grazie mille, liebe Olga. Deine Kleider sind eine absolute Explosion di colori, ein Feuerwerk von Farben. Ja, über den Brand Olga MUL. Ja, die Olga kommt eigentlich ursprünglich aus Russland, hat aber gelebt in Deutschland, ist alleinerziehende Mutter und designt in Milano. Und was ihr wichtig ist, sind die osteuropäischen Stickereien. Und das zieht sie durch in allen ihren Kollektionen und ich denke, es lässt sich wirklich zeigen. Icat und Adras, das ist der Druck, den ihr seht, den ich da drauf habe. Und ich sage es nicht Druck in dem Sinn, weil es ist kein Druck. Man würde ja meinen, es ist ein Print etc. Nein, es ist eine Webart. Und zwar eine ganz alte, traditionelle Webart, die entlang der Seidenstraße immer noch geführt wird. Das sind ganz viele Menschen, die dahinter arbeiten und das nah wirklich den Stil und den Druck und die Farbe ineinander reinweben. Und das ergibt dann die Drücke, die ihr gesehen habt, bei den Suits, bei den T-Shirts, die ich anhabe und jetzt bei diesen Kleidern. Einzigartig, wunderschön, wo MUL Olga richtig aufleben lässt, eigentlich durch ihre Kleider. Also absolut, ich finde es absolut der Wahnsinn. Ich finde es ein wunderschöner Gedanke, dass dank dieser alten erhaltenen Webtechniken Menschen an ihren Ort oder an ihren Dörfern leben und an ihren Webstilen arbeiten können. Und jeder kriegt ein anderes Muster, das er in dieser Woche weben kann. Und da entstehen natürlich die wunderbaren Muster, die ihr seht und die ich euch in diesen Kleidern präsentiert habe. Also ich finde es emotional eigentlich noch eine Bindung. Es ist wie eine Mode, die leben tut, die du hier tragen tust. Ich finde es irrsinnig. Ja, obwohl Olga mit traditionellen Methoden arbeitet, bringt sie sehr viel Urbanität drin. Und das zeigt sie in ihren Accessoires, wie zum Beispiel die Täschchen. Also das siehst du, das Handwerk. Und das sind Veloschläuche, die du brauchst, um die hinten alles Mögliche zu binden. Und ich finde das irrsinnig, wie sie das zusammen kombiniert hat. Die zwei Welten, die ineinander hineinfließen und auch den Brand so einzigartig und modern machen. Je t'aime!
Bajaduschka, danke vielmals. Haben wir eine super Saison zusammen arbeiten. Bajaduschka hat mir gezeigt, als Online-Shop, der Nachhaltigkeit gross schreiben tut, dass eben nachhaltige Mode nicht langweilig oder irgendwie Wullebarsch muss sein, sondern sehr trendig ist. Und es zeigt auch, dass hinter den nachhaltigen Mode sehr viele Menschen, Familien, speziell Frauen dürfen leben und ihren Beruf dürfen tätigen. Und das finde ich irrsinnig. Also, ich kann ja sagen, mit dem Bajaduschka schaut, dass Mode mit Seele da ist. Oh, ich bin schon mega gespannt, was der Herbst an Mode wird bringen. Deshalb vergesst mich nicht über den Sommer. Ich komme wieder mit Bajaduschka dann im Herbst wieder. Hat euch der Beitrag gefallen? Dann tausend Dank für eure Likes und für eure Kommentare. Manchmal komme ich ein bisschen spät mit dem Antworten, aber ich komme. Und wenn ihr weiter schauen wollt, auf diese Seite, könnt ihr weitere Beiträge anschauen und abonnieren immer noch so gerne auf die andere Seite. Bis dahin, nächstes Mal alles Gute, eure Luisa. Ciao zusammen. Je vous aime.